Servus meine Leute, ich zeige euch heute, also ich werde nicht zeigen, ich werde euch heute ein Lied vorsingen von Silo und Speer und das Lied heißt Servus Du ist von Silo und Speer wie gesagt und ohne Melodie nur zu ihm kommen. Ich würde dann sagen, ich fange jetzt auch mal gleich an. Servus Du, da oben im Himmel, geh sei so gut und bitte hoch mal zu, ich will so oft die alte Nummer, will dass du fort bist, lasst mir heut noch keine Ruhe, ich sprich aufs Bandl, erzähl der Geschichtl, wirst mir eigentlich so unheimlich fest, aber es kommt nix, es passiert nix, voll verwirrt. Servus Du, da oben im Himmel, geh sei mal ehrlich, sag wie ist es bei dir, sitzt du auf einer Wolke und spielst mit alle anderen Engelklavier, sprich mir aufs Bandl, erzähl mir Geschichtl und sag auch du, dass ich dich unheimlich feu und wann nix kommt und nix passiert, hast dich voll verwirrt. Servus Du, da oben im Himmel, sag schau sie uns da oben wirklich zu, ich sag dir ehrlich, dass ich mich genierde, weil es nicht okay ist, was ich heute erzählt, sprich mir aufs Bandl, erzähl mir Geschichtl und sag auch du, dass ich dich unheimlich feu und wann nix kommt und nix passiert, hast dich falsch verwirrt. Servus Du, da oben im Himmel, sag schau sie uns da oben im Himmel, unten auf der Erde, hab ja keine Angst, ich bin ja eh noch bei dir, zwar nicht da unten, nur in deinem Herzen, bin ich ganz nah, solang mich du da drin gespürst, wir haben ein Bandl, du kennst die Geschichten, erinner dich dran wie ein jeder wieder fröh, weil unsere Liebe hat keine Nummer und lässt dich nicht verwirrt, hast dich nicht voll verwirrt, hast dich nicht voll verwirrt, hast dich nicht voll verwirrt. Und das war Servus Du von Cylon Speer meine Freunde und würde dann sagen, das war mein Video und bis zum nächsten Mal. Klar, der Allerechte. Ja. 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 Ja.